Sie sind wieder am Start. Der Captain und sein Leutnant. Ein Skymonkey ist auch zugegen. Der Captain fliegt in Badeschlappen, der Lieutenant in Flipflops. Nach dem Verkauf der Yak 18 wurden Kapazitäten frei und so kaufte man kurzerhand eine Cessna C208 Caravan, eine C208B. B wie Bravo. Jedoch, sie fliegen nicht einfach nur so zum Spaß. Nein, sie haben einen Auftrag. Und so legen sie ihre Fallschirme an, bereits am Rollen auf dem Taxiway. Sie werden starten und steigen, sehr schnell und sehr hoch. Und dann werden sie springen mit dem Fallschirm.
Traffic.